Es Lieblingsspielzeug, es Lieblingsbuch, es Lieblingskleid. Mir han alle Sache, wo uns viel bedütet. Vielleicht haben wir es geschenkt bekommen oder dafür gespart. Jeder hat etwas anderes und jeder passt besonders gut auf, dass er es nicht verliert. Am Billy sein Lieblingsding ist eine Glaskugel, farbig und zauberhaft schön. Weißt noch, Flepper, die hast du mir mal auf die Weihnachten geschenkt. Sie ist mein allergrößter, liebster Schatz. Eine Zauberkugel, sie bringt mir Glück. Genau wie meine Flöte. Ich habe sie selber geschnitzt. Sie spielt fast wie von alleine. Musst du mal hören. Oh, was ist denn das? Ein Glasball. Eine Zauberkugel. Meinst du wirklich? Die können zaubern. Ja, aber sicher nur für mich. Sonst wäre sie ja nicht direkt zu mir gerollt, oder? Zu dir? Geht's noch? Die ist zu mir gekommen. Ich hab's genau gesehen. Nein, du hast sie nur gesehen. Gerollt ist sie zu mir. So ein Beschiss. Du hast sie genommen. Was meinst du? Danke. So eine schöne Melodie. Oh, ich sollte heim. Kommst du auch? Fertig gepäuselt. Wo hast du auch deine Kugel? Was? Oh nein. Also, die ist doch gerade noch da gewesen. Ist sie echt? Sie ist, glaub ich, runtergerugelt. Aber wo hin? Oh, ich habe einen Kohldampf. Ich brauche etwas zu mampfen. Ich auch. Ich will ein Glas oder zwei. Ich will einen Berliner. Muss ich da sagen? Du hast doch keine Ahnung vom Zaubern. Hörst du das? Die haben, glaub ich, Streit. Die ist mir. Ich darf mir drei Sachen wünschen. So einen Haferkäse. Ich habe drei Wünsche. Gib an. Die gehört mir. Lass los. Oh, Nein, die ist mir. Nein, gar nicht zaubern, Nelly. Gib sie lieber. Sie ist weg und du bist schuld. Ich? Du bist schuld, du alter Streitgückel. Also, wir haben alles abgesucht. Nix. Wie wenn sich die Kugel in die Luft aufgelöst hätte. Oh. Und ich bin die schuld. Ich habe zu wenig aufgepasst. Kann passieren. Ich habe eine Idee. Mal ein Suchplakat. Oh, aber ich kann eben nicht so gut malen. Würdest du mir helfen? Aber natürlich, Billy. Komm, wir holen ein paar Filzstifte und ein bisschen Papier. Ihr glaubt, das Kügel kann wirklich zaubern? Das finde ich gerade raus. Liebe Anne, ich wünsche etwas. Moment mal, ich will zuerst. Ich habe sie gefunden, oder nicht? Gut, dann halt aber mach ein bisschen. Was wünschst du dir? Ich weiss grad nicht. Muss zuerst ein bisschen überlegen. Sollte das auch schon etwas Besonderes sein? So. Ja, sehr gut. Oh, hoffentlich nützt das. Aber klar doch. Musst schauen, bis heute Abend hast du deine Kugel wieder zurück. Hokus Pokus, Zauberkugelbus. Ich wünsch mir einen Bag voll Schoki mit Rahm. Ja, vielleicht ist ein Berg zu viel. Bist du wieder zu gierig gewesen? Wünsch dir ein bisschen etwas Kleines. Also gut. Hokus Pokus, Kugelbus. Ich wünsch mir Schokistängeli. Ach, so ein Mist. Die Kugel ist doch kaputt. Die geht tiptop. Du hast einfach keine Ahnung vom Zaubern, du Glöckli-Frosch. Jetzt lass mal den Oberprofi an. Geht's denn noch? Ich habe immer noch einen Wunsch frei. Gib sie an, Wolfi. Sie wär von Anfang an mir gewesen. Hey, Wa, Vergiss es, die ist mir. Wolfi! Hokus Pokus, ich will den Töff. Komm da an! Wolfi! Ah, du! Susi, schau! Das ist eine Zauberkugel. Wow, wem gehört die echt? Ich habe keine Ahnung, aber weisst was? Das müssen wir herausfinden. Aber wie? Das ist gar nicht einfach. Vielleicht wenn... Ich habe eine Idee. Komm mit! Zauberkugel vom Billy kugelt vom einen zum anderen. Ob das echt gut kommt? Achtung bitte! Ich habe eine wichtige Mitteilung. Und zwar für alle Waldbewohner. Wir haben eine rosa Zauberkugel gefunden. Der Besitzer kann sie abholen. Juppie! Nimmt mich Wunder, ich bin gern nicht sicher, dass das klappt. Was ist denn da? Was heisst das echt? Ich glaube, ich muss das gut der Pinky zeigen. Und zwar jetzt. Nochmal, die Kugel ist mir. Sicher nicht! Die Kugel ist mir! Nein, ich habe sie zuallererst gehabt. Oh, jetzt bin ich schön in der Klamme. Was? So etwas gibt's ja nicht. Jetzt weiss ich, wem die Zauberkugel gehört. Was du nicht sagst, wem ist sie denn? Mir denk, oder? Leider nicht. Und auch sonst niemandem von euch. Auf dem Suchplakat sieht man ganz klar, dass die Kugel einem Billy gehört. Freunde, ich glaube, ihr habt euch alle ziemlich getauscht. Kann das sein? Also, jetzt, wo du sagst, du, Wolfi und ich haben sie nur gefunden. Ich auch. Aber ich habe ja nicht gewusst, dass sie jemand anderem ist. Der Billy ist ein Geweckli, das verliert man doch nicht. Schaut, jetzt nehmt ihr die Kugel. Und ich glaube, ihr wisst schon, was damit machen, oder? Oh! Hey. Excuse. Ah. Oh. Hä? Oh, oh. Flipper, meine Kugel. Oh, meine schöne Zauberkugel. Siehst du jetzt? Ich hab's dir doch gesagt, Billy. Ja, weisst, ich bin nicht so sicher gsi. Mich nimmt's Wunder, ob der Finder unser Suchplakat gesehen hat. Wer weiß, auf jeden Fall bin ich dem, der die Kugel wieder zurückgebracht hat, so dankbar. Sie ist für mich der allergrößte Schatz. Ah, zum Glück ist die Kugel wieder dort, wo sie hingehört. Es ist ja so, wenn man etwas findet, würde man es manchmal noch gern behalten. Dabei vergisst man, dass es eigentlich jemandem gehört. Und der ist sicher furchtbar traurig. Und dann gibt's nur eins: zurückgeben.